Auf der Gamescom 2023 war selbstverständlich auch wieder der Microsoft Flight Simulator am Start. Jörg Neumann, seines Zeichens Head of Microsoft Flight Simulator, stand im Interview Rede und Antwort und in diesem Video erfährst du zusammengefasst, was er für die Gamescom 2023 vorbereitet hatte. Herzlich willkommen auf Andiana TV, schön, dass du da bist. Für den 23.08. war bereits das City Update Nummer 4 angekündigt. Jetzt steht fest, dieses führt uns nach Westeuropa. Das City Update Nummer 4 ist wie alle anderen City Updates zuvor selbstverständlich wieder kostenlos und steht ab sofort auf den In-Sim-Marktplätzen sowohl für Xbox als auch für den PC zum Download zur Verfügung. Ein besonderes Augenmerk wurde dabei auf insgesamt 5 große Städte gelegt, die mit Hilfe neuester und hochauflösender geografischer Daten nachgebaut wurden. Dazu zählen Annemasse im Osten Frankreichs an der Grenze zur Schweiz. In der Schweiz geht es dann weiter mit der Stadt Genf, gefolgt von der ähnlich klingenden Stadt Gent in Belgien. Luxemburg als Hauptstadt des gleichnamigen Staates ist ebenfalls mit dabei und die zweitgrößte Stadt der Niederlande, Rotterdam. Darüber hinaus wurden diverse Landstriche ebenfalls verbessert, beispielsweise die Flüsse Rhein und Mosel in Deutschland oder auch diverse Windmühlen in der Nähe von Rotterdam. Außerdem darf sich nach dem Update der Airport Köln-Bonn EDDK zu den besonders detaillierten handgefertigten Airports zählen. Neben dem City Update Nummer 4 gab es einen weiteren Zusatzinhalt, der für den 23.08. bereits angekündigt war, die Local Legend Nummer 12. Jetzt steht fest, es handelt sich dabei um die Do-X von Dornier. Ab sofort steht dieser kostenpflichtige Zusatzinhalt auf den In-Sim-Marktplätzen sowohl für Xbox als auch für den PC zur Verfügung. Der Preis liegt dabei wie für die Local Legends üblich bei 14,99 €. User der Premium- oder Premium Deluxe-Version des Microsoft Flight Simulators zahlen einen reduzierten Preis von 9,99 €. Die Konstruktion der Do-X begann im September 1924 mit den ersten Flugzeugzeichnungen. Knapp 5 Jahre später debütierte das größte Flugzeug der Welt, ein Höhepunkt deutscher Innovation und Ingenieurskunst. Angetrieben von 12 V12 Kolbenmotoren benötigte diese Maschine eine bis zu 14-köpfige Besatzung, um sie von A nach B zu bringen. Mit einer Gesamtlänge von 40,05 Metern und einer Spannweite von 47,8 Metern bot die Maschine insgesamt Platz für ca. 100 Personen. Die Gesamtleistung von über 7200 PS lassen das Flugboot souverän in den Himmel steigen und Ozeane überqueren. Aufgrund der Größe und der großen Manövrierdistanzen sollte allerdings stets darauf geachtet werden, dass man vor dem Flugzeug bleibt und vorausschauend fliegt. Im Zuge der Veröffentlichung der Local Legend der Do-X wurde außerdem ein neuer Teil der sogenannten Partnership Series veröffentlicht. Der Freundes- und Förderkreis Do-X e.V. geht darin auf weitere Details zu der Maschine ein, von der nur 3 Flugzeuge jemals gebaut wurden und keines mehr heute besteht. Ich verlinke euch alle Einzelvideos selbstverständlich auch unten in der Videobeschreibung. Wenn ihr euer Wissen zur Do-X erweitern wollt, ist dieses Video eine absolute Empfehlung. Am 18. August war der 3-jährige Jahrestag der Veröffentlichung des Microsoft Flight Simulators am PC. Im Rahmen des Interviews nannte Jörg Neumann noch ein paar beeindruckende Daten, die gesammelt wurden. So wurden beispielsweise die meisten Flüge mit der Cessna 152 geflogen, gefolgt vom Airbus A320neo und der Boeing FA-18 Super Hornet. Im Community-Bereich auf meinem Kanal findet aktuell eine sehr ähnliche Umfrage statt. Wer möchte, kann daran sehr gerne teilnehmen. Außerdem wurde eine Statistik veröffentlicht, was alles bisher per Updates nachgereicht wurde. Insgesamt 12 Sim-Updates, wenn man die aktuelle Beta-Phase hinzuzählt, oder aber auch zum Beispiel 14 World-Updates oder 2 Aircraft- and Avionic-Updates zählen dazu. Wer sich fragt, welche denn die populärsten Airports auf der Welt sind, der findet auch eine Antwort. So ist der Los Angeles International Airport am beliebtesten, gefolgt vom John F. Kennedy International Airport und London Heathrow. Komplett durch die Decke geht die absolvierte Flugzeit, gemessen in Stunden oder auch Jahren. Auch die absolvierten Landing Challenges mit 72 Millionen sind total verrückt. Erfolgreich davon waren 34 Millionen.
Wenn wir einen Blick auf die aktuelle Roadmap des Microsoft Flight Simulators werfen, so können wir den Juli und den August mit den damit verbundenen Zielen abhaken. Ganz spannend wird wieder der September. Am 21.09. folgt das Sim-Update Nummer 13 sowie eine Local Legend und im Oktober dann das World Update Nummer 15 sowie eine weitere Local Legend. Der ein oder andere hatte nun sicherlich auch die Hoffnung, im Rahmen der Gamescom 2023 und den damit verbundenen Veröffentlichungen und Interviews Neuigkeiten zum Microsoft Flight Simulator 2024 zu erfahren. Wer das Thema verfolgt, wusste jedoch schon im Vorfeld, dass damit wohl nicht zu rechnen ist. Angesprochen auf den Microsoft Flight Simulator 2024 äußerte sich Jörg Neumann ausschließlich dahingehend, dass er hoffe, diesen auf der Gamescom 2024 präsentieren zu können. Dies wiederum lässt die Vermutung zu, dass wir mit einem Release des Microsoft Flight Simulators 2024 wohl nicht vor Herbst 2024 rechnen können. Ich hoffe, ich konnte dir mit meinem Video hier einen kleinen Überblick über die Neuigkeiten der Gamescom 2023 verschaffen. Für Fragen und Ergänzungen nutze bitte sehr gerne die Kommentarfunktion hier unter dem Video. Ich bedanke mich ganz herzlich fürs Zuschauen, wünsche eine gute Zeit und bin raus.